Check. Moin Leute, Was geht ab? das ist Boris. Das ist Axel. Zusammen sind wir. Neues Check! Wir checken für euch grüne, chillige, smooth Plätze right in Hamburg. Und zwar die besten, die geilsten und die entspanntesten. Wo geht's diesmal hin? Wir haben noch eine Rechnung offen, Boris. Bunthäuser Spitze, sag ich nur. Oh Mann, was war da los letztes Mal? Akku-Fail. Oh, wie kann das denn passieren, ey? Schlecht vorbereitet. Diesmal 100%. 100%. Die Technik ist am Start. Wir sind am Start. Ihr seid am Start. Dann geht's also... Los. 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 Mann, Axel, was war das denn gerade für ein stressiges Intro? Meine Güte, ey. Du wolltest doch immer so ein zackiges, modernes Intro haben, Boris. Ja, Mann, aber das war mir irgendwie ein bisschen zu stressig. War zu viel? Ja, würde ich sagen. Ja, hier ist es deutlich entspannter, ne? Oh, ja. Liebe Leute, herzlich willkommen Moin, moin. zurück. Bunthäuser Spitze Teil 2. Genau, der aufmerksame Zuschauer, die aufmerksame Zuschauerin weiß es. Wir waren schon mal hier und wir sind wieder hier. Genau, wir bleiben dran, wir haben es versprochen. Und diesmal mit Equipment, was auch volle Akkus hat. Ja, hoffentlich reicht bis zum Leuchtturm. Das ist Ja. nämlich doch noch mal ein Stück zu laufen. hier, Stimmt, diese ich sehe das auch schöne gerade. Allee. Wir treten jetzt Oh, guck mal, so dann geh ich mal kurz in so eine essen. Allee rein. Genau, wir schwenken mal rum, weil das ist dann hinter uns die Süderelbe. Süderelbe, ja. Und da seht ihr vielleicht gerade so einen kleinen Frachtkahn. Der Schiffsliebhaber wird mich wahrscheinlich gerade korrigieren. Nennt man bestimmt anders. Ja, hier. So, und hier, genau, das blenden wir gleich ein, erbaut 1870, 71. Was immer hier erbaut wurde, ob der Weg gemeint ist. Ja, weiß man nicht. Oder die Allee vielleicht. So dieser ganze, ja, der Leuchtturm glaube ich nicht, ne? Das würde keinen Sinn machen, das da so im Walk of Fame-Style Hollywood Genau. drauf zu machen. Ja, Boris, also Kontrastprogramm, ne, zum Intro, aber Total. ja, schön. Es ist ein bisschen kälter als letztes Mal, ne? Oh ja, es ist kalt, diesig feucht. Wirklich winterlich hier. Vielleicht seht ihr das hinter uns zu beiden Seiten. Man sieht noch so Eis, Schnee, Fröste. Und abgesehen von dem leisen Wummern des Schiffsmotors ist es auch sehr still. Ein paar Krähen ziehen ihre Bahn. Ist alles so ein bisschen zur Ruhe gekommen. So, und wenn man ich kann mir gerade vorstellen, wenn man in einer melancholischen Stimmung ist an einem grauen Wintersonntag, heute ist zwar Samstag, aber dann kann man hier auch, glaube ich, einen schönen Spaziergang machen und sich ganz in sein Gefühl hineinbegeben, wenn man das möchte. Ja, stimmt. Ich fühle mich heute nicht melancholisch, aber das ging hier, glaube ich, ganz gut. Ja, ich denke auch. Ja, ihr da oben auch. Die freuen sich auch. Die freuen sich auch, die Krähen. Endlich So, im Leute. Fernsehen. Um es nicht allzu spannend zu machen, wir spulen jetzt vor und wir treffen uns am Ende dieses Weges wieder am Leuchtfeuer oder was ist das? Leuchtfeuer, Am ja. Leuchtfeuer. Bis gleich. Bis gleich. Du, hoch ist er ja nicht, ne? Nee, Der Turm. 6,70 Meter. 6,70 misst er Meter. im Ganzen. Weißt du noch irgendwas über den Turm? Ich meine, der steht hier rum.
ist nett, aber wirklich winzig. Hatte der eine Bedeutung? Ist ja ein Leuchtfeuer, ne? Aber hier feuert nichts, also man sieht auch hier keinen. Und leuchten tut auch nichts, ne? Leuchten tut auch nichts, ja. Nee. Ja, die sind 1914 hat Hamburg 5 Leuchtfeuer dieser Art quasi eingeweiht, weil damit die Schiffe eben auch nachts sich entsprechend orientieren konnten und nicht hier irgendwo drauf fahren oder so. Und dieser Turm war tatsächlich bis 1977 in Betrieb und ist dann abgestellt worden, weil da gab es dann andere technische Möglichkeiten. Dann brauchen die das nicht mehr. Brauchen die nicht mehr. Okay. Ja, und dann ist er halt verfallen langsam. Und dann haben sie ihn halt irgendwann aber wieder restauriert und seit 2005 steht er sogar unter Denkmalschutz. Also mal wieder ein Teil, was zur Hamburger Geschichte eben gehört. Und das ist auch wirklich ein interessantes Ding, ne? Ja, man kennt nur diese Riesenleuchttürme. Ja, schön. Und irgendwie, man geht hier einfach so wenige Meter hoch, ist gleich da. Und ich sehe jetzt auch gerade, ihr könnt das nicht sehen, aber wir blenden das gleich ein. Ich glaube, wo das Leuchtfeuer, also wo der Spiegel drin war und es nach außen leuchtete, das haben die zugemacht. Das können wir gleich nochmal als Foto einblenden. Hier ist so quasi Blech drüber. Stimmt. Und das ist einfach jetzt nur noch so ein Anlaufpunkt einfach, ne? Mhm. Ja, Mensch, liebe Leute, dann schön, dass ihr mit dabei wart. Ja, warte, wir haben ja noch eine Leserzuschrift bekommen. Die ist ja relativ kurz vorher reingeschneit, Bezug nehmend auf unsere erste Bunthäuser Spitze-Tour. Und da hatte H.W.H. aus Bad Schwartau hatte ja geschrieben, dass es hier mal ein Landschulheim gegeben haben soll, wo er mal war und ob es das noch gibt. Ist uns bis jetzt noch gar nicht begegnet. Wollen wir mal nach Ausschau halten? Was hältst du davon? Das würde ich sagen, sollten wir noch mal gucken, ob es das noch gibt. Also Leute, es gibt noch einen kleinen Nachschlag. Ja. Wir suchen jetzt das Schullandheim, was es schon in den 1960ern gab, und gucken wir mal, ob wir es finden. Vielleicht gibt es ja noch. Tschüss. Freiluftschule Moorwerder, wir haben sie gefunden. War gar nicht schwer eigentlich, ne? Ist hier direkt am Parkplatz, ne? Direkt am Parkplatz, genau. Freiluftschule, weißt du was darüber? Deutsches Schullandheim. Ja, genau. Da steht es doch mal als Beweis. Ein Schullandheim, hat er recht gehabt. Hat er recht gehabt. HWH aus Bad Schwartau, hat er recht gehabt. Gibt es anscheinend noch. Gibt's noch? Briefkasten sieht benutzt aus. Und das Schild sieht wirklich nach 60er Jahren aus. Ja, das ist wahrscheinlich noch älter wahrscheinlich, ne? Stimmt. Weißt du, was das ist, eine Freiluftschule? So eine Idee? Ja, also das ist hauptsächlich so für Grundschüler. Und die können da halt anscheinend eben artgerechte Möbel, also eben wahrscheinlich dann besonders klein und artgerechte sanitäre Anlagen benutzen. Und Zugang zur Elbe wahrscheinlich? Zugang zur Elbe, und es ist natürlich, genau, man hat hier Wasser und Natur, es ist natürlich super, ne? Also es gibt auch Tagungsräume. Und in den Ferien, also in den Schulferien, können das auch Privatpersonen mieten, also so Chöre oder so, die haben dann Tagungsräume, haben da Möglichkeiten, sich zu treffen, irgendwas zu besprechen. Und es ist einfach so, ja. Kennt man ja auch noch aus eigenen Schulzeiten, ne? Genau, ja. Die mehr oder weniger unfreiwilligen Ausflüge in so ein Tagungshaus, wenn man es so sagen will. Ne? Ja, stimmt. Okay, also die Antwort ja ist noch da und es gibt noch und wird auch noch benutzt oder genutzt. Genau. Ja, danke an HWH für diese Info. Dadurch haben wir das hier nochmal quasi ausfindig machen können. Stimmt, wir sind einfach dran vorbeigelaufen, auch schon beim ersten Teil. Ne? Ja, stimmt. Ja, in dem Sinne, habt noch einen schönen Winter, gute Zeit, lasst euch gut gehen und viel Freude beim Erkunden von schönen Plätzen für Winterspaziergänge. Genau, und wenn es euch gefallen hat, gebt uns ein Like, abonniert unseren Kanal. Verbreitet uns, erzählt kommentiert uns weiter, teilt uns. Oder wie H.W.H. Wenn ihr Kommentare habt, immer gerne. Bis bald, Leute. In diesem Sinne. Ciao. Tschüss.